Gute Nacht, ihr Lieben. Für euch alle. Am zweiten Tag des Sommers. Zweiter Sommertag. Sommerabend. Ist schon vorbei. Die große Sonne ist versprüht. Der Sommerabend liegt im Fieber und seine heiße Wange glüht. Jach, seufzt er auf. Ich möchte lieber und wieder dann. Ich bin so müd. Die Büsche beten Litaneien. Glühwürmchen hangt. Das Regungslose. Dort wie ein ewiges Licht hinein. Und eine kleine weiße Rose trägt einen roten Heiligenschein. Ja, der heißeste Sommertag war es wahrscheinlich noch nicht. Am Wochenende waren ja, also noch im Frühling, die heißesten Tage bisher. Aber es soll wieder heißer werden und sich dann erst irgendwie entladen, gewittertechnisch. Mal sehen, ob dann da in Dresden was ankommt. Das Regenwasser ist jedenfalls alle. Aus allen Gefäßen und Fässern und Tanks habe ich heute früh vergossen. Mal sehen, wie es weitergeht. An den Sommerabenden. Ich wünsche euch eine gute Nacht. Und wenn ihr wollt, bis morgen. Achso. Rainer Maria Rilke. Die eine oder der eine oder andere hat's vielleicht